Ich heiße Shane Baker und ich arbeite wie Direktor von dem Jüdischen Kulturkongress. Jedes Jahr hält ab der Jüdische Kulturkongress eine Treuerakademie in Andenk von den sowjetischen jüdischen Schreiber und Artisten, umgebracht in der Lubjanke Twisse, dem 12. August 1952. David Bergelson, David Hofstein, Benjamin Suskin, Peretz Markisch, Itzik Pfeffer und Leib Kvitko. Jahr, im zweiten Sommer von der Pandemie, führen wir das durch auf einen hübsch verkleinerten Vernehm. Und doch wollt gewinnen an der Wehre nicht zu der Mannen, die Haruge Malchus vom 12. August, wie euch die, wo seinen umgebracht, noch früher und in einem größten Terror von 37. Jahr. Hoffentlich wollen wir können sich treffen, Ponem el Ponem über ein Jahr, zum 70. Jahrtag von dem 12. August, und wir greifen schon zu Pläne auf dem. Aber derweil, weil wir heute sein mit der Bukettellieder von jüdischen Poeten, Umgebrachte in Sowjetenverband. Anzuheben wollen wir hören ein Lied von Isi Chariken. Chariki, geboren geworden im Jahr 1898 in Sembin, Belarus, und noch wie ein Zehnerling hat angehoben zu schreiben jüdische Lieder. In den 20er, je vom 20. Jahrhundert, die seine eigene 20er, hat angehoben arbeiten wie Schreiber und Redaktor in verschiedenen Zeitschriften. Im Juni 1937 ist arrestiert geworden in Minsk. Hat durchgemacht große Peinigungen in verschiedenen Twises. Und am 28. Oktober 1937 hat man ihn geschleppt in Gericht auf einen Prozess, das hat gedauert nicht mehr wie 15 Minuten. Am zweiten Tag hat man ihn gemischt zum Tod und ist erschossen geworden am selbigen Tag. Da lehnt Jelene Schmulenson sein Lied August von Jahr 1925. Август. Изи Харик. August. Ich bin in Städtele gekommen. Ist August kiel und durchsichtig und bläu. Zu oben trächtert sich ein schmächlendiger Umet und Tag geht auf das Städtele in Toi. Es ist luftig grün in sommerdicken Neppel, von Heichen weit mit Warmkeit und Licht. Es schmeckt die Luft mit weinig klare Äppel. Und in Herzen wird euch weinig und Gedicht. Ich hab nicht lang gescholten dich und geflucht dich. Liegst du jetzt der Städtele verstellt. Geh ich herum in Räuch von Zwiet und Fruchten. Und August liegt dort durchsichtig und kiel. Jetzt will ich lernen ein Lied von Itzik Pfeffer. Pfeffer ist geboren geworden in Spola, Kiewer Gubernie, in 1900. Angehoben schreiben Poesie in 1918 und bis im 22. Jahr formuliert ein Credo von Prostereit, der gegen zum dämmelt populären Avantgarde-Stil. Mit der Zeit ist Pfeffer geworden wichtig wie ein Apparatschik und wie ein Mitglied von jüdischen antifaschistischen Komitee in Zeit von der Milchome ist zusammen mit dem größten Akteur und Roche von Komitee Schleume Mechoilsen gefahren in England und so von Amerika, suchen Stütze für den sowjetischen Kampf gegen Deutschland. Nach der Milchome hat Pfeffer offen gestützt die Entstehung von Israel und spät in 1948 hat man ihn arrestiert, zusammen mit den gebliebenen Mitgliedern von antifaschistischen Komitee.
Bechoilsen hat die Regierung schon gehabt erharget in Januar 48. Pfeffer, zusammen mit die Oibendermonte Schreiber Bergelsen, Hofstein, Markisch und Quitko, wie euch dem Artist Suskin und noch 7 andere, hat man ausgeschossen den 12. August 1952. Da ist Pfeffers Lied in die helle Winklen. In die helle Winklen von mein Sommerzimmer warmt sich a stiller, greuer Herbstendremmel. Liegt a feuchte Sonn noch weit auf Trottoiren. Ich will mein Fenster schließen und die Tür versparen. Draußen schmeckt mit Heescheun und mit greuer Tag. Und der krummer Sommer hinkt da weg pa Melach. Hinkt da weg pa Melach in sein Sommerweg. Ergets feulen Felder nacket und vertreuert, und der Himmel spreit sich auf die Dächer gel. Dächer, Bäume, Wegen, Sonn und Stäub und Regen. Blätter fliehen ergets in a golden Schreck, und der krummer Sommer hinkt da weg pa Melach. Hinkt da weg pa Melach in sein Sommerweg. Jetzt wollen wir hören a Lied von Moishe Kulbakken, a Geborener in Smargon, neben Wilne, in Jahr 1896. In Zeit von Ersten Weltkrieg, wenn hat gelebt in Kovne, hat angeheuben zu schreiben jiddische Lieder, debütiert mit dem Singlied Sterndl, wegen a Soldat, was tut Wille zu a Stern im Himmel, soll werden sein Schliach und abgeben a Geruss sein Mischpoche, weit von Front. Das Lied ist geworden sehr populär und man singt es noch ad heim. Mit der Zeit hat Kulbak gefunden ein Heim in Wilne, wo geworden einer von den wichtigsten Vorsteher von jüdischen kulturellen Leben, wie ein Lehrer, ein Redner, ein Poet, ein Prosaiker. Später aber ist rüber in Minsk, wo die meisten Menschen von seinem Mischpoche haben sich gefunden, und dort weitergeschrieben, euch Dramas und Novellen. In September 1937 hat man Kulbakken arrestiert und ist erschossen geworden in selbigen Tag wie Zicharek, zusammen euch mit den Schreiber Jascha Bronstein und Chatzkel Dunetz. Da rezitiert Alona Bach Kulbaks Lied Ewig, ewig. Ewig. Ewig weben sich die Klangen und die Farben in ein Gesang von Wären und Nicht-Wären. Und ewig leuchten zu die kalten Sterne. Wo es ist nur einmal ein Mensch gestanden, walgelt sich in Stäub, warum es Scherben. Die Götter starben nicht. Und Menschen starben. Ein Atem hebt sich auf zu den Himmeln. Und auf die Sterne wird ausgegangen. Und ewig weben sich die Farben und die Klangen. Es ist ein Schmeichel, still die Welt darüber in Tag von dem Gebäuren. Sie finkelt hat sich Erd und Himmel in ein Cholm von Kolieren. Ewig. Ewig weben sich die Klangen und die Farben in ein Gesang von Wären
und nicht wären. Und ewig leuchten zu die kalte Sterne. Wie ich hab mit Alonen herumgerät, das Lied, Kulbaks, ist gewann klar, als es Punkt zugepasst zum Tag. Menschen starben Tage ja, also wären nicht geharget. Aber die Klängen von Dio Schreiber klingen noch heint bei uns auf die Lippen und in die Ohren. Die Kollieren von sie, die Beschriebene, das durchsichtig Bläu von Chareks Städtel, der golden Schreck von Pfeffers fliehendicke Blätter, leuchten noch vor unsere Augen. Ja, ein Atem hebt sich auf zu die Himmeln, aber wird nicht auf die kalte Sterne ausgegangen. Verkehrt, macht die Sterne für sein Schliach, und der Heuch von Dio Schreiber, atemt noch in seine Lieder, kals man me wird sie lehnen und gedenken. Covid sei Ronte.